Cal, hast du kurz Zeit? Halt's Maul. Ich hab mit dir schon letztes Mal geratscht. Ich brauch nicht nochmal mit dir ratschen. Moment, ich bin gleich so weit. Cal, hast du kurz Zeit? Jetzt halt halt einmal dein Maul, Kruzifix. Entschuldigung. So, jetzt aber. Hallo und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Ausgabe von Jedi Fallen Order. Und die Frisur sitzt. Mir san heit auf Dathomir. Zum zweiten Mal. Das letzte Mal haben wir uns ja die Doppelklinge geholt und Entschuldigung. Heute werden wir. Hast du kurz Zeit? Jetzt halt halt einmal dein Du bist seit Bracca weit gekommen. Aber dein Ziel ist noch fern. Du sollst wissen, welche Herausforderungen dich noch erwarten. Ich schaff das. Ich kenne deine Fähigkeiten. Darum geht es gar nicht. Ich weiß, was zu tun ist. Ich hab's schon getan. Cal. Do it. Selbst die stärksten Jedi. Ich bin nicht Trilla. Ich schaff das. Ich weiß, das habe ich auch nicht gesagt. Ich erwarte nicht, dass ihr irgendwas sagt. Es ist okay, Cere. Echt. Ich sorge mich um dich, Cal. Mehr nicht. Ja, ja, wenn die Leute sich immer um dich sorgen. Ich weiß jetzt sowieso nicht, ist er jetzt sauer auf sie oder ist er jetzt nicht sauer auf sie? Was weiß ich? Ach, was weiß ich. Hoppala. Scheiße. Controller-Batterie ist fast leer. Einen Moment bitte. Ah Gott, ich muss den Controller aufladen. Nur kurz den an. Bin gleich soweit. So, jetzt müsst's gehen. Mal kurz den anderen Controller anstopseln. Gut, der lädt. Mikrofon zum Headset an, bla bla bla. Okay, dann dät ich sagen, jetzt starten wir aber wirklich los. Ja. Also, wie gesagt, wir sind hier auf Dathomir. Wir werden jetzt gleich unsere liebe Freundin Merrin wieder treffen, die ihre lieben Zombies nach uns hetzt. Ich vertritt immer noch die These, dass die einfach zu dem Zeitpunkt nur ihre Tage hat. Da ist die total aggro und später wird die dann scheißfreundlich. Vielleicht sogar noch mehr. Hab ich die Abkürzung da schon freigeschalten? Ja. Um das Viech kümmern wir uns anders mal. Jetzt gehen wir erst mal da hinauf. Oh Gott. Haut's ja ab, ich sag's euch. Ach stimmt, jetzt können wir ja da auch rein. Wir haben ja alles freigeschaltet. Hau ab, lass mich in Ruhe. Es sind immer so, alle so freundlich auf diesem Planeten. Hier war irgendwo, glaub ich, so ein Macht-Echo-Ding. Was? Gesundheitsbalken? Ach. Ja, hau ab, du blödes Mistviech. Ich habe ein rotes Lichtschwert. Das bedeutet, leg dich nicht mit mir an. Da komm ich, glaub ich, bloß wieder zurück. Da war doch irgendwo so eine Machtessenz, oder? Täusch ich mich jetzt da? Schauen wir mal da. Na, da ist das Viech. Da will ich jetzt eigentlich nicht hin. Komm ich da rein? Da ist die Machtessenz. Wie komm ich jetzt da hin? Oh Gott, ich bin doch so ein Vollidiot. Ich muss ja den Käfig da runterziehen und dann da nauf. Ja gut, was soll's. Dann killen wir halt das Viech schnell. Was machst denn du? Depp. Kruzifix. Da is des Viech. Un des Viech sollst jetzt killen. Alter, chill mal! Hä, daneben. Oh nein, des lässt du schee bleiben. Ach so, ja, mir kennen ja scannen. Dann scann einmal BD. Für was steht BD? Ja? Zeig mal. Hoppala! Na, des hat jetzt net so funktioniert. Jetzt halt. Gott, da is ja noch so e Spinne. Weg mit dir! Okay, weil den Käfig, den brauch ich da unten, glaub ich. Den brauch ich später für Merrin, wenn wir unsere kleinen Fesselspielchen machen. Aber dazu muss sie erst mal freundlich werden. Was sie im Moment noch net is. So, bitte einmal fallen lassen. Und wir nehmen das Ding mit. Hier war jemand. Ein Fremder, nicht von diesem Planeten. Ja, garantiert dieser absolut vertrauenswürdige Mann in schwarzer Robe. Gehen wir da wieder raus. Haben wir en Abkürzung freigeschaltet. Siehst das? Top. Top, tät ich sagen. Jetzt müssen wir wieder nauf, dann müssen wir wieder, ja, wo müssen wir denn eigentlich hin? Ich glaub, wir müssen, ja, wir müssen zu dem vertrauenswürdigen Mann in schwarzer Robe. Sind noch die Spinnviecher? Ah, nein, Spinnviecher sind keine da, aber doch. Er läuft weg! Ja, ja, komm her. Deine Niederlage ist. Was ist meine Niederlage, hä? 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 Sag's nochmal. Ah, stimmt. Jetzt kann ich ja da aa hin. Oder? Zumindest net so. Wie kommen wir jetzt da nauf? Ja, du gehst her, komm. Ja, das war jetzt eigentlich net so geplant. Kruzifix. Scheiße, hau ab! Okay. Ich brauch Drogen. So, weg mit dir. Meine Fresse, flieg halt da obi, oder? So, du nervst nimmer. Er zieht sich zurück. Jetzt gehst her und jetzt machen wir den. Du Mistkerl. Ständig muss ich für irgendwas zahlen. Uah! Kruzifix, hörst jetzt auf! Du wirst nicht gewinnen, Jedi. So. Scheiße, jetzt bin ich schon wieder. Kruzifix, brauch ich schon wieder Drogen, hey. Mei, wenn der Kerl halt net so ein Junkie war, gell? Ja, wie komm ich jetzt zu diesem Machtecho hin? Da war doch auch noch einer, da is er. Komm her, du. Ja, verschwenden wir jetzt gar net lang Zeit. Oh, mei, bin ich froh, dass ich das freigeschalten hab, hey. Hallo! Es ist einfach die beste Taktik, kannst sagen, was du willst. Komm, schieß! Oder wir kein Bock mehr. Jetzt schieß halt, du! Nasebohrer. Ich möcht zu dem Machtecho da nauf. Wie komm ich da nauf? Da bin ich hergekommen, oder? Ja, da bin ich hergekommen. Ich möcht gern zu dem Machtecho da nauf. Wie soll ich jetzt da naufkommen? Schauen wir mal. Mit der Liane, die bringt uns net viel, oder? Schauen wir halt einmal, vielleicht kommen wir ja doch nauf. Upsala. Da ist der blöde Ast da im Weg. Kruzifix, der Scheißast, warum ist der da im Weg? Okay, also mit der Liane funktioniert das schon mal net. Vielleicht mit der anderen Liane, vielleicht muss ich da von hinten her. Da oben ist auch noch ein Machtecho, aber das holen wir uns später. Schauen wir mal, kommen wir mit der da hin? Ja, net. Oder? Schauen wir halt einmal. Ja, unwahrscheinlich. Ich probier's einmal. Hui! Hui! Ah, fast! Scheiße. Okay, da muss es irgendwie einen anderen Weg geben. Oder? Sieht halt da jetzt net gescheit hin, gell? Ja, die ganzen Idioten hab ich alle schon umgebracht. Der Fremde will uns Dathomir wegnehmen. Ich will euch. Um die Kontrolle zu behalten. Aber er nicht. Ich will euch net Dathomir wegnehmen. Ich will nur das Oplastrium und vielleicht eier kleine Nachtschwester will ich mir noch angeln. Aber da muss ich, glaub ich, noch ein bissel an meinem Charme arbeiten. Jedi! Ah! Du Hurensohn! Ich mach dich fertig! Oh, du Hurensohn, Alter! Gehst her! Da, du! Scheißdreck. Jawohl, zwei auf einmal. Jetzt haben sie wieder keinen Bock mehr. Jetzt schießt halt, ihr. Ja, da. Ja, war so klar, dass der wieder so ein... So, aufs Maul kannst haben, du Wichskopf, du Depperter. So. Gehen wir da rüber. Mei, geh halt zu jetzt, du Spacken. Wo ist dieses Ma... Wie komm ich zu diesem Machtecho hin? Da vielleicht? Oh nein. Komm ich da rüber? Nicht wirklich, aber da unten steht einer, den machen wir so. Ja, Spinne, komm her, Spinne. Ekelhaft Spinnenviech, du. Juck. Wo geht's denn da hin? Nirgends. Jetzt bin ich da. Ja, das ist ja ganz toll, aber da wollt ich ja nicht hin. Wie soll ich denn zu dem scheiß Machtecho kommen? Warte, wir probieren. Vielleicht, ich glaub, so falsch war das nicht mit der Liane. Komm, ich probier's nochmal mit der Liane. So. Na, ich will nicht zu dem, ich will da nüber. Komm ich da wirklich gar nicht nüber, oder? Das muss doch irgendwie gehen. Komm schon! Ah, fuck! Na, das funktioniert nicht so. Weißt was, drauf geschissen, ich schau jetzt mal weiter. Aber da drüben gibt's noch irgendwo ein Stim. Ist eigentlich der andere noch da? Der Robbenmann? Ja, da ist er. Ey, Robbenmann! Böser Nikolaus! Kann ich noch mal reden mit dir? Nicht stürzen. Du weißt nie, was du in den Tiefen von Dathomir findest. Ja. Danke für diese wichtige Information. Ja, gut, sie schlägt mir zwar jetzt ein bissel, aber mei, okay, vielleicht komm ich noch anderweitig irgendwo an das Machtecho hin. Beeindruckend, Jedi. Wo kommst du her? Hä? Hau ab! Schlagt richtig zu, Brüder. Machen wir's anders, machen wir's so. Für dich. Ich muss ihn besiegen. Ich muss ihn besiegen, ja. Komm, hau ab. Mei jetzt! Feuer da runter! Ja, oder machst du so? Erkletterbar, aber nur mit Ausrüstung. Mein Gott, jetzt brauchen wir wieder irgendein extra Ding. Boah, ein Viech! Sterb! Verrotte im Sumpf! Oh, Scheiße. Wart, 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 wart. Ich wollt grad was trinken! Hui! Hui! Ah, nicht gut. Geht schon. Haut schon hin. Hui! Puh. Wie haben wir das geschafft? Tja. Mit dir erlebt man was. Ja, ich sollte mal vielleicht wieder Drogen nei haben. Okay. Dann kommen ma da auf. Ah, da können ma uns ausruhen. Sauber speichern, ausruhen und dann schauen ma weiter. Wie viele Fähigkeitspunkte hab ich? Zwo, aber ich wollt, glaub ich, auf irgendwas sparen. Deswegen. Ah ja, genau, ich wollt auf den Lichtschwertschaden sparen. Aber da brauch ich drei dafür. Bedeutet, wir müssen noch ein bissel warten mit dem Leveln. Her da, ihr Mistviecher! Widerliche Spinnenviecher! Und dann warten, bis das blöde Gift da weg ist, aber da komm ich, glaub ich, net nei durch die Tür, oder? Abgeriegelt. Ja. Ich sag's immer wieder, du hast ein Lichtschwert dabei, du Mongo. Oh Gott, ich weiß ganz genau, was jetzt gleich passiert, wenn ich da durchgeh. Oh na. Ach, Merrin, warum? Ich will da net durch. Ich weiß ganz genau, jetzt kommt sie gleich mit ihren komischen Zombies daher. Hab ich kein Bock drauf. Ich hab kein Bock auf die Zombies. Lass mich in Ruhe mit deinen scheiß Zombies, Merrin. Können ma erst mal ihre Vasen kaputt machen. So. Ah, ich will net. Halt, wart einmal, wart einmal, wart einmal. Kann ich nochmal zurück? Ich will zurück! Ich will zurück! Ja, ich kann zurück. Gut. Was wollt ich jetzt noch machen? Soll ich nochmal speichern? Na. Lichtschwert. Ja gut, es hilft ja nix, wir müssen nei. Wir müssen uns das von der Merrin jetzt andun. Oh Gott. Und los geht's. Mit ihren komischen Hodensackgräbern. Du gehst keinen Schritt weiter. Tritt zur Seite. Nein. Er hatte recht mit dir. Ich hab dir überhaupt nix da! Was? Jedi sind Diebe und dreckige Lügner und bringen nichts als den Tod. Ich hab dir nichts. Wenn du noch mal angreifst, strecke ich dich nieder. Ja, dann mach's! Ich mache gar nichts. Aber meine ermordeten Schwestern. Ich hab ihr nichts geklaut, ich hab sie nicht angelogen. Und dass ich mich verteidig, wenn ich angegriffen werd, das ist ja wohl logisch, oder? Sie bekommen ihre Rache. Ach, halt doch dein Maul, du dumme Mistmatz, du. Ich kann nix dafür, dass du deine Tage hast. Ja, geh. Scheiß Zombies, hau ab. Jawohl, ich hab drei Fähigkeitspunkte, kann ich Lichtschwertschaden leveln. Ja, das war jetzt net grad schwer. Ja, die halten net viel aus. Bei denen Zombies ist eher Masse statt Klasse. Kruzifix, Alter, ich hab derer Mistmatz überhaupt nix da. Noch mehr Untote. Wenn ich Untote bekämpfen will, dann spiel ich The Evil Within oder The Last of Us. Verlasse diesen Ort. Halt's Maul. Sonst was, hä? Sonst was? Mit deine Untoten werd ich fertig, das darfst mer glauben. Oh, da ist ein Machtecho. Wir gehen nie vor euch auf die Knie. Bück dich, befehl ich dir. Wo muss ich denn jetzt eigentlich weiter? Muss ich da weiter? Na. Das ist eine Sackgasse, du. Hör auf so zum Pochen, ich weiß, dass ich nimmer viel Leben hab. Meine Fresse. Ja, wo sind die Nächsten? Komm, ich bin bereit. Ich bin der Sith Cal. Ihr habt keine Chance gegen mich. Machtblitze wären geil, wenn ich das kannt hätt. Ui. Da, glaub ich, sind jetzt wieder welche, ja. Hörst du auf? Da, aufs Maul gehabt haben. Mein Kruzifix jetzt! Stim-BD! Drog-BD! Ich sollt vielleicht die Doppelklinge nehmen. Ich glaub, gegen die, wenn's so viel sind, ist, glaub ich, die Doppelklinge besser. Easy. Aber leider, leider hab ich schon wieder ziemlich viel Gesundheit verloren. Du wirst für ihren Tod bezahlen. Warum? Ich hab deine dämlichen Schwestern net umbracht! Aber so wie du di aufführst, brauchst di net wundern, dass der Grievous kemma is und alle abgschlacht hat. Weg mit dir! Kriech wieder in das Loch zurück, wo du herkemma bist, in dein Hodensackgrab, du Mistmatz, du Angeschissene! Das lässt du schön bleiben. Ich könnte einen Stim gebrauchen. Ja, ich brauch schon wieder Drogen. Meine Fresse, Alter. Scheiß Junkie. Wie schafft's diese Schwester der Nacht, uns zu folgen? Sie hat sie Machtnutzer genannt. Aber so habe ich die Macht noch nie erlebt. Wir gehen besser auf Zehenspitzen. Moment. Warum? Hast du überhaupt Zehen? Aha, lustig. Warum sollt ich auf Zehenspitzen gehen? Das hab ich net nötig. Was ist das für eine fliegende Kreatur? Eine Ledermaus. Hoffentlich erfahren wir es nicht. Doch, wir werden's erfahren. Diese verdammten vielbeinigen, krabbelnden Feiglinge. Sie bringen Unheil. Ich reiße ihnen die Beine aus und pumpe ihr Gift ab. Und ich reiß die Zunge raus und fütter dich damit. Was? Nein, ich will net wieder owwe. Obwohl. Ja, wart einmal, vielleicht ist es gar net so schlecht. Weil jetzt kann ich da die Tür aufmachen. Ah, schön. Haben wir da Abkürzung. Dann fahren wir wieder nauf. Neues Ziel zur Holokarte hinzugefügt. Ja, wo muss ich denn hie? Da nüber. Oh, hallo auch. Brüder, hierher! Gut, der erste war weiter. In Ordnung. Dieser Schmerz bedeutet nichts. Komm und segne, segne deinen Schmerz. Liedl von Eisbrecher, glaub ich. Nix gibt's. Wo ist er denn? Na, da ist er. Mein Gott, wieso mach ich mir eigentlich so viel Arbeit? Es geht doch so aa. Haut's ab! Fix, Mann, hau ab, du Mistmatz! Ich brauch irgendeinen Angriff, wo ich so ein bissel rundum hauen kann. Kannst uns nicht alle aufhalten. Doch. Cheers. Jetzt haben sie wieder keinen Bock mehr. Dann nehmen wir's Machtecho mit. Daneben. Uah. Jemand gejagt. So. Aua. Uah. Healen, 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 healen. Oh, geil. Doch, wirst du. Wisst's, man kann über alles reden. Aber nein! Meine Fresse! Aua! Ekelhaft Spinnviech, hau ab! Die Spinnenviecher sind eigentlich, glaub ich, die einzigen Gegner, wo die Merrin nix mit denen zu tun hat. Oder nicht viel. Kruzifix, jetzt stirb einfach! Oh, ich hab schon vier Fähigkeitspunkte. Speicherpunkt wär mal wieder eine Sache. Könnt ein bissel leveln. Da, aufs Maul kannst haben. Ach, da schießt von oben auch noch einer. Kruzifix! Ah, hör auf jetzt! So, da. haben sie wieder keinen Bock mehr. Tschüss halt. Cheers. Brudi, küss dein Auge. Ja, schieß halt. Renn halt, du wirst bezahlt. Aber dann schieß, dann sind sie zu weig zum Schießen, die. Der schießt momentan gegen den Pfosten. Der andere. So. Du nervst nimmer. Du aa nimmer. Aber die werden mich jetzt gleich wieder nerven, weil ich jetzt nämlich, oder? Danke, BD. Domestizierung von Spinnen. War da nicht irgendwo ein Speicherpunkt? Da oben ist, glaub ich, einer. Und dann werden mich die Deppen nämlich wieder nerven, weil ich werde jetzt da oben nämlich speichern und ausruhen und... Mei, jetzt zirk's halt aber! Du. So, aufhalten. So, speichern. Und vor allem leveln. Leveln, wir haben vier Fähigkeitspunkte. Erstmal ausruhen. Und dann leveln. Wir leveln einen Lichtschwertschaden. Sofern das geht. Erhöht jeden Lichtschwertschaden. Warum geht das nicht? Okay, dann muss ich zuerst einen Tritt. Aber wir haben ja vier Fähigkeitspunkte, insofern ist es nicht so schlimm. Ja, scheiß Tritt da rein, wo ist jetzt? Warum geht denn das immer noch nicht? Mei, muss ich erst das andere alles leveln. Leck mich doch am Arsch. Was ist das? Wartest du einen Moment, bevor du einen Angriff ausführst? Mei, machen wir das. Es hilft ja nix. Spiel sagt, ich muss das leveln. Gut. Okay, dann tät ich aber sagen, die letzten zwei lang, verlangsamt, dann tät ich sagen, tun wir mal Lichtschwert schmeißen leveln. Mei, jetzt da. Mei, das sind jetzt wieder, jetzt brauch ich da wieder drei Fähigkeitspunkte. Ja, leck mich doch am Arsch. Mit Präzisionsausweichen, das brauch ich nicht. Kruzifix, was ist das? Ein mächtiger Magnet. Ja, das ist jetzt auch nicht so wichtig. Ich will ja die Gegner von mir weg haben und nicht bei mir dran. Was ist das? Ein mächtiger Schub, mit dem Cal Gegnergruppen durch die Luft schleudern und große Gegner zu Boden werfen kann. Kann man den Schub nochmal leveln? Echt? Ja, dann machen wir das doch. Ja gut. Hilft nix, dann muss ich wieder sparen. Hoppala, nein, ich will nicht nochmal auf den Fähigkeitsbaum, ich will zurück. Ach, Kruzifix, Alter, jetzt muss ich wieder den anderen Scheiß leveln, dass ich das Lichtschwert krieg. Jetzt auf zum Ballern, ihr Arschlöcher. Nur gestreift. Geh zurück, Jedi. Du schon wieder. Ach, da oben war sie ja. Ah! Du Mistmatz! Schieb dir mein Lichtschwert an den Arsch rein. Aber das find's wahrscheinlich geil. Boss Arena. Ja, weiß ich schon. Chill mal. Jetzt kriegst du erstmal aufs Maul. Aber fuck! Mei, block doch, du! BD, Stim zu mir! Heal mich! Meine Fresse, block doch! Ah, nicht gut. Scheiße. Bist jetzt zufrieden, Merrin? Bist jetzt zufrieden? Ja, jetzt bin ich hier. Toll, danke dir. Oh Gott, ey, Drecksviech. Warum? Weil ich ja den Lichtschwertschaden nicht leveln hab kennen. Was hab ich jetzt nochmal gelevelt? Ach ja, genau, den Schub. Meine Fresse, ist das ein nerviger Scheißdreck. Muss ich jetzt widder anfange? Da. Ja, gut. Das is jetzt net so tragisch. Schießen jetzt die annern Deppen widder? Natürlich schießen die annern Deppen widder! Zum Glück trefft sie so gut wie Stormtrooper. Jetzt hör doch mal auf, du! Da, Überkopfhieb. So, Merrin, komm her. Hau die zamm. Ah, ja, wo is denn jetzt? Jetzt traut er sich nimmer. Feige Sau, Kruzifix. Keine Eier in der Hose, aber große Klappen haben. Geh her, du Mistviech. Das war jetzt echt uncool. Das war jetzt echt uncool. Schluck trinke. Meine Fresse, ist das nervig. Werd doch jetzt wohl an diesem gschissenen Viech da vorbeikomme, oder? Ah, das war falsch. Wo muss ich hin? Da muss ich hin. Hör auf. Du sollst aufhören, du Arschloch! So. Was hast du jetzt davon? Wie das Viech halt aa hergeht, dass es von oben anspringen kann, gell? Das war halt aa so. So. Was machst du jetzt? Da, von hinten! Da, aufs Maul kannst haben! Jetzt die net mehr anlegen dürfen. Das kann man aa scannen? Achso, na da. Der Bau des Nydak. Drecksviech. Du Drecksviech, du! Komm ich da nauf? Ah, da brauch ich wieder irgendeinen Käfig oder sowas. Ah, da ist ja schon einer. Und ein Machtecho gibt's da hinten. Das nehmen wir auch gleich mit. Jetzt haben wir erstmal den Käfig da her. Dann schieben wir da hin und ja. So weit, so schlecht. Das sind Opfer, um ein Exempel zu statuieren. Tja. Kruzifix, häng die halt da ei, oder? Spacken, ey. Geht doch. Ja, gehen wir ganz locker lässig. Gehen wir jetzt da durch, weil wir sind ultra cool. Wir haben das Bad Guy Outfit an. Hier müssen die Nachtbrüder leben. Da durch? Nur wenn wir keine andere Wahl haben. Oh, wir haben keine andere Wahl. Und der kommt. Das passt. Dann springen wir mal hin. Hopp. Is da unten noch einer, auf den man draufspringen kann? Nicht wirklich. Komm ich nicht durch. Warum? Lasst nicht zu, dass er euch ausweicht. Ah, leck mich doch am Arsch. Ein Weg ans Tor? Ach so. Dann gehen wir halt da runter. Wiedersehen. Nein, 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 nein! Hey, BD. Jetzt sind wir im Sumpf. Hui! Oh. Ja, da sind natürlich wieder Spinnenviecher. Was denn auch sonst? Auf diesem Planeten gibt es nichts Freundliches. Aber schon gleich gar nichts. Jetzt hört's doch mal auf! Mein Gott, ich muss schauen, dass ich das Lichtschwert schmeißen krieg. BD, Scan. Wir haben einen Terrarium-Samen gefunden. Diese Ranken sind zu gruselig für Greez, aber was soll's. Der Greez. Trilla oder Merrin? Greez. Schon wieder was gefunden. Brula-Frucht. Hau ab! Du sollst abhauen! Ich hab's net probiert. So, erstmal sauber einen abmeditieren wieder. Eigentlich war das Ganze jetzt wieder für die Katz, weil wir müssen uns jetzt ausruhen und dann sind eigentlich alle Viecher wieder da. Aber was soll's. Jetzt schauen wir erst einmal da weiter. Wie schauen wir eigentlich da geheimnismäßig aus? 1 von 4. Gibt's da unten eine Stimmkiste? Ich glaub nicht. Oh, nicht schon wieder. Da ist noch so ein Ding. Ja, das fällt mir das jetzt erst auf. Mei, jetzt wollt ich schon das Lichtschwert schmeißen. Ja, das hat jetzt so sein müssen, gell? Du Arschlochviech. Das war mal eine Arena. Die Brüder der Nacht akzeptieren nur die Starken. Also, warte mal. Ja, stehen wir wirklich buchstäblich bis zum Arsch in der Scheiße. Ja gut, da gibt's, glaub ich, sonst nix mehr. Hallo auch. Oh. Hurra! Meine Freundinnen sind wieder da. Ja, hau doch ab jetzt, tut sich nix. So. Du bist weg. Oh, das gibt's doch nicht. Meine Fresse. Schnell hier. Ah, warten wir mal kurz. Warten wir mal kurz, bis das Viech die Nachtschwestern erledigt hat oder umgekehrt. Aber ich glaub. Okay, ich glaub, er ist fertig. Gut, dann sind wir jetzt dran. Meine Schwester. Was hast? Was ist mit ihren Schwestern? Jetzt hab ich's net verstanden, schad. Als er sagte: „Bring Samen“, meinte er doch von Dathomir. Ah, schon wieder Samen. Aber wahrscheinlich hat es wieder irgendwas gesagt von, dass ich für den Tod ihrer Schwester bezahlen werd oder, ach, was weiß ich. Eigentlich is mir scheißegal. Weil ganz ehrlich, ich hab keine ihrer Schwestern umgebracht. Die, naja, fangen wir nicht an. Stochern wir nicht wieder darum. Wisst, was ich noch geil gefunden hätt in dem Spiel? Wenn man die Kisten a bissel an die Location anpasst hätt. Also, dass zum Beispiel auf Dathomir die Kisten eher so aus Holz sind oder so. Und net, dass überall die imperialen Kisten rumstehen, weil ich kann mir nicht vorstellen, dass die irgendjemand da herunten hingestellt hat. Aber gut, was weiß ich schon. BD hat schon wieder was gefunden. Was hast du gefunden? Blutbäuchling. Genau. Wo kommen wir denn da hin? Dahin. Nein, nicht da. Da zischt doch schon wieder was. Wobei, für en Sumpf find ich, dass da eh relativ wenig Viecher umeinander. A paar so Spinnen, a paar Nydaks und halt die untoten Nachtschwestern, aber das sind ja keine direkten Sumpfbewohner, net. Die hat uns bloß die andere auf den Hals gehetzt, weil sie offensichtlich ein persönliches Problem mit mir hat. Und ich weiß nicht, warum. Oder is es mein Outfit? Gefällt dir mein Outfit nicht? Ich kann mich umziehen. Geralt wär jetzt gestorben. Ah, kommt da jetzt wieder irgendein Viech? Da hab ich jetzt meine Ruhe. Ich glaub, da hab ich jetzt meine Ruhe. Da nüber. Mei Grei, halt da nüber, du! Ah! Aber ich glaub, da war irgendwo noch ein Machtecho, oder? Will schon arg täuschen, ne? Da is kein Machtecho. Dann halt nicht. Komm, grad wieder. Dann halt da. Weil's wurscht is. Hier is er schon wieder. Oh Gott. Das Ding sieht nach Ärger aus. Ach, was du nicht sagst. Eine Bedrohung von unten. Ich hätt eher gesagt von oben. Du kannst nicht gewinnen. Kämpft mit mir, Brüder. Denkst du, du bist mir gewachsen? Ja. Du musst aufhören. Brüder! Da is ja noch einer mit Ding. Hey, Keule! Oh, scheiße. Scheiße, das war jetzt eigentlich nicht so geplant. Aber Kannst du mir helfen? die Gelegenheit kann ich gleich zum Heilen nutzen. Wie viel Stims hab ich eigentlich? Ja, großartig! Warte mal, aber da oben kann man ja auch hin. Gibt's da was? Gibt es da was, wenn man da schon hinkommt? Tatsache! Die Schwestern nannten ihre Anführerin Mutter. Ihre Magie war stark. Ja, deine Mutter. Was mich auch mal interessieren tät. Hast du schon erlebt? Nicht viele. Ich kümmere mich immer um die Feuerstelle. Du solltest auf die Jagd gehen. Was wollt ich jetzt sagen? Ach ja, genau. Ich frag mich, wie die Schwestern der Nacht sich eigentlich fortpflanzen. Wählen die da immer eine aus und die geht dann zu den Nachtbrüdern und dann wird da geschnackselt oder wie läuft das da? Unter uns, Brüder. So. Du gehst her. So. Passt. Sehen wir nach. Gute Arbeit. Ja, da kann ich naufgraben, aber da brauch ich erscht einmal so e Kletterausrüstung. Und da hab ich keine Ahnung, wo ich das finden soll. Was? Oh. Das, was ja das Faszinierende an Merrin is, das Faszinierendste. Später, wenn's dann auf unserer Seite is, tut sie die ganze Zeit so, als wisset sie von nix. Ach was, dich verfolgen untote Schwestern. Wirklich? Du hast gegen eine Ledermaus gekämpft. Ach was. Es is, als wären das zwei vollkommen unterschiedliche Persönlichkeiten. Ich meine, die Dame is mal ein bissel schizophren, ha? Is irgendwo nochmal ein Speicherpunkt? Da war mir ganz recht. Ich hab jetzt keinen Bock, zu dem anderen da zurückzulaufen. Ja, vielleicht doch, oder? Nein, ich glaub, da gibt's noch einen. Hier erwartet dich nur der Tod. Ja, die Tür da, also sie kündigt's ja quasi an. Sie weiß ja ganz genau, dass jetzt da ein Viech is. Aber später dann haben wir einen Dialog mit ihr, wo sie sagt: „Du hast eine Dathomir-Fledermaus besiegt? Wirklich?“ Sie so tut, als wisset sie von nix. Meine liebe Merrin, du hast nicht alle Schränke in den Tassen. Wo muss ich denn jetzt? Da runter, oder? Ja, ich weiß ganz genau, was jetzt gleich kommt. Dann tät ich sagen, packen mer's an. Hier erwartet dich nur der Tod. Das könnte gefährlich sein. Ach, was du nicht sagst. Da is Dathomir gefährlich, meinst? Das war die Erkenntnis des Jahres. Gelber Darth Maul, gib mir deine Kletterdinger. Oh Gott, ja. Und los geht's. Ich find sie ja schon fast irgendwie süß. Sollte vielleicht mal. Es ist sehr nett von ihr, dass sie immer die Fieß da hinstellt. Fuck! Meine Fresse jetzt! Du sollst den Fuß markieren! Kruzifix! Mei, ich hätt das Lichtschwert. Warum hab ich das Lichtschwertschmeißen nicht freigeschalten? Ja, leck mich doch am Arsch! Ah! Oh, das war knapp. Kruzifix. Ja, ich seh schon, so wird das nix. Tolle Wurst! Du Arschlochviech! Wenn der auch nicht das angreift, was er angreifen soll, der Mongo. Mein Gott, einmal möcht ich mit einem vernünftigen Charakter spielen. Also außer Geralt natürlich. Geralt ist top. Aber alle anderen, die ich bis jetzt gespielt hab, waren 90 Prozent Idioten. Ja, trinken wir noch mal einen Schluck. Gut, auf ein Neues. Mei, oh mei. Jetzt geh her, du Mistviech. Wo is er denn? Da is er. Aber gut, ich geb zu, ich bin a bissel selber schuld, ich hätt Lichtschwert schmeißen freischalten sollen. Hör doch auf jetzt! Geht doch. Oh, nix gibt's. Mei, greif den halt an, du Pfosten, du! Scheiße. Hier oben! Dann geht er immer aufs Falsche. Ich glaub, ich spinn. Da möcht ich das Ziel wechseln, aber na endlich. Ja, du Vollidiot! Wechsel halt einmal das Ziel! Es kann doch net wahr sein, oder? Wie kann man nur so? Ah! Ah, erwischt. Gut, hab ich getroffen. Erwischt. Mei, geh halt auf den Fuß, du! Oder auf den Flügel! Na, lieber haut mer daneben, weißt? So ein Vollidiot, so ein. Oh. Markier halt den Fuß. Nein, er markiert net den Fuß. Ich kann halt aa das Ziel net wechseln. Arschloch. Hey, BD. Mei, du sollst den Fuß markieren, du! Oh! Wie kann man nur so? Da is ganz ohne Markierung, hey, brauch ich net. Scheiß doch. Geht doch. Hey, schlag da mein Lichtschwert in die Eier. Aua, scheiße. Hilfe, BD! Hier, danke. Nimmer viel Stims leider. Magnet, L2. Das jetzt was gebracht? Ja, jetzt hat er keinen Bock mehr. Uah, okay, ja, das war's von mir. Und das war auch dumm von mir. Ach na, ach komm, hey. Mein Gott, das ist schon wieder eine Scheiße. So, jetzt is mein Getränk aa do. Spitze. Meine Fresse, Alter. Also eins is klar, das Viech besieg ich heit noch, egal wie lang das dauert. Und wenn's noch 3 Stunden dauert. Verdammt, warum hab ich das Lichtschwertschmeißen net freigeschalten? Mei, was machst denn du? Mach ich damit überhaupt Schaden? Oh, auf den Kopf mach ich ordentlich Schaden. Hilfe, BD! Das hätt's jetzt eigentlich noch nicht braucht, aber is wurscht. Verkehrt war's, glaub ich, nicht. Haha, der hat gesessen. Taugt dir das, hä? Ja, war so klar, dass du das jetzt wieder machst. Mei, geh halt auf den Kopf, du! Du Spast, du! Kruzifix! Warum schneidet der eigentlich nicht den Fuß ab? Das ist wieder so eine lichtschwertresistente Haut, oder? Ja, komm. Daneben. Okay, der hat getroffen. 1:0 für dich. 2:0 für dich. Jetzt, bitte. Wo ist er denn? Wo ist er? Aha, daneben. 2:1. Scheißdreck. Scheißdreck. Daneben. Drecksvieh. Hierher, BD. Bis dem hab ich eigentlich noch vier. Ah, hau ab. Kostet mir gar nix. Ich bin der Inquisitor. Ich bin der Großinquisitor, ja. Danke fürs Warten. Mein Gott. Aua. Was ist denn jetzt? Mei, hau doch ab. Kostet mir gar nix. Wie heißt das Viech? Oh, Gorgana. Aua, scheiße. Hier. Wirf mir jetzt Stim zu. Ah, geil. Mein Gott, ich brauch dringend das Lichtschwert schmeißen. Warum hab ich Arschloch das nicht freigeschalten? Aber da bin ich jetzt selber schuld. Vor lauter Sparen auf mehr Lichtschwert-Damage hab ich das Lichtschwert schmeißen ganz vergessen. Jetzt geh her da, komm. Jawohl. Boom. Mei, hau doch ab jetzt. Hey, BD. Nix gibt's, da bleibst. Ah! Hilf mir, BD. Scheiße, ich hab fast keine Stims mehr. Ah! Fuck! Oh, diese blöden Bodenwellen immer. Ach na, ach komm, ich will nicht wieder von vorn anfangen. Ach na, darf jetzt wieder von vorn anfangen mit der Scheiße, oder? Okay, leck mich doch am Arsch, du blödes Mistviech. Meine Fresse, warum hab ich Lichtschwertschaden nicht leveln können? Kruzifix. Fürs Lichtschwert schmeißen brauch ich natürlich wieder drei Fähigkeitspunkte. Sieht grad, die Stunde ist fast rum, oder die Stunde ist jetzt rum, aber ganz ehrlich, ich will jetzt das Viech besiegen. Ist mir jetzt scheißegal! Du Drecksviech, du! Ach, ich will net widder von vorn anfangen mit der Kacke, des kann doch jetzt wohl net wahr sei. Ja, natürlich fang ich widder von vorn an. Du Mistmatz, du Angeschissene! Na, da war jetzt weit weg für die. Ah, verschell, Alter! Ja, Hauptsach, ich kann Tritte mache. Des is wichtig, dass ich treten kann. Ja, der versucht, des Viech tot zu treten. Mei, hau halt drauf, des kann doch jetzt wohl net wahr sei, du Vollidiot, du! Des Viech, was? Ja, Hauptsach er tritt. Meine Fresse, wie kann man nur so dumm sei? Da, Schell, Alter! Hilfe, BD! Na, schnell hier. Ja, derf ich noch ausweichen? Na, derf ich net. Ohrreidiges Mistviech, du. BD, hier! Jawohl. Ja, jetzt geht der wieder. War mir schon klar. Diesmal nicht. Haha, hättest wohl gemeint. Scheiße. BD! Alter! Du Hurenviech! Daneben! Scheiße. Hilfe, BD! Ah! Nein, fuck. Jetzt geh her da, jetzt hau ich dich zusammen, du Mistviech, du Gscheißen. Ja, hau ab, is besser für dich. BD, ich brauche Hilfe. Was ein Arschlochviech. Ja, aber er kommt wieder. Aber des is mir wurscht. Weil das Schwierigste war des und das haben wir jetzt erledigt. Nochmal unsern gelben Darth Maul hier. Seine komischen. Weil ich das erste Mal gespielt hab, hätt ich gemeint, der steht jetzt gleich auf. Jawohl, jetzt haben wir Kletterdinger. Kletterclown. This are Kletterclown. It klaus Kletter. Speicherpunkt war's, ach. Dass ich die Scheiße net nochmal mache muss. Am Anfang hab ich gesagt, man merkt keinen Unterschied zwischen Jedi-Ritter und Jedi-Meister. Mittlerweile muss ich sagen, es is ein Unterschied da. Es is eindeutig ein Unterschied da. Mei, hätt ich halt mei Maul net so aufgerissen. Aber so bin ich halt. Speicherpunkt, bitte. Ich hätte gern einen Speicherpunkt. Ich brauch kein Machtecho, ich brauch einen Speicherpunkt, Freunde. Ich glaub, da vorne ist einer. Die stärksten Brüder der Nacht bewältigten ihren Übergangsritus im Bau dieser Kreatur. Warum akzeptieren die Brüder der Nacht mich net eigentlich? Ich hab bis jetzt jede Prüfung von denen bestanden. Mit Bravour. Ah, Speicherpunkt. Nice. Und den hab ich auch mehr als nötig, weil ich nur noch zwei Fähigkeitspunkte hab. Zwei Dingpunkte hab. Ausruhen. Ich hab einen Fähigkeitspunkt, der bringt mir net viel. Gut, bevor ich jetzt da weitermach, tät ich sagen, mache mer Schluss für heit. Morgen geht's dann wahrscheinlich wieder weiter mit The Witcher 3. Dann schauen wir mal, was der Geralt so treibt. Sag einmal, irgendwie, also ich find, wenn Merrin und Cal irgendwann einmal ein Kind hätten, ich glaub, das würde aussehen wie Geralt. Vielleicht jetzt net mit den gelben Katzenaugen, aber zumindest mit den weißen Haaren und weißt ja, wie es ist. Okay, gut. Ich wünsche wie immer allen noch einen schönen Abend, eine gute Zeit, eine gute Nacht. Bis zum nächsten Mal. Servus. Pfiat eich.